Ich mag Pooling! Nicht zu lange Pooling spielen! Nicht zu lange Tennis spielen! Die sind bald fertig. Die Isi hat bald verloren, leider. Hast du heute auch schon Tennis gespielt, Franzl? Ja! Und hast du gut gespielt? Ja! Und macht dir das Freude? Ja! Und willst du im Sommer einen Tennis-Kurs nehmen? Ja! Und willst du mit dem Opa Tennis spielen? Ja! Das wird ein Spaß, gell? Ja! Ja! Und Papa auch? Ja! Und Mama? Ja! Na, da fallen wir uns schon drauf, gell? Ja! Mit Licht! Warum mit Licht? Warum mit Licht? Was mit Licht? Mit Lichtkamera! Das ist nicht bei den Fotos! Was, da hast du dich dann erst? Ja! Weiß dein HeORD! Che credence! Was denn da hasten? Dann wird es auch besser. Ja, wir haben das bestimmt gesagt. Ja, wir haben auch 2.000 Handelände.